Kein Scheiß. Ich dachte mir gerade auch, wo ist der Sinn? Hat sie nicht mitgebracht. Kannst du noch ein Stück nach rechts rutschen? Dankeschön. Mal Perspektivwechsel hier. Da müssen alles das gleich frieren, oder jetzt? Ja. Ist mir egal, jetzt ist mir gut warm. Das ist das Einzige, was ich jetzt will. Kannst ja hier die Schale in der Die Glut so übers Zelt kippen. Ey, die ganze Schocke mit reinnehmen. Jetzt fällt hier als Gewehr. Nicht laufen auf Kohle, schlafen auf Kohle. Ja, krass. Ja, mach das mal. Auf der Luftmatratze. Ne? Sag mal, wenn Ich du, sag mal so, beim Zelt, wenn da jetzt mal alles nur Kohle wäre ohne Feuer, dann könnte man das reinstellen. Aber wenn so ein besoffener Flo mit Unterhose, da geht das Zelt danach. ja, wenn du nur die Glut hättest, könntest du das wahrscheinlich in so einem kleinen Eimer irgendwo so in die Ecke Einmal wohl stellen. nicht so, ne? Plastik und Glut ist nicht so gut. Ja, ein Eimer und Glut ist nicht so gut. Seit wann ist denn ein Eimer zwangsläufig aus Plastik? Seit wann? Seit heutzutage? Seitdem ich Plastik Seit einfach heutzutage. Ich auch. Ja, ein Stück Glut auf dem Fuß und dann tut überhaupt nicht weh. Was ist? Hab ich mir gedacht. Das paar wir auch so die Löcher Ich schlau, morgen. Tim. Das einzige Ende, was man von dem Astro anpacken kann, hast du jetzt ins Feuer geworfen. Ansgar, was hast du eigentlich für Sinn auf deiner Hose? Keine Ahnung. Das willst Will du man nicht nicht wissen. wissen. Das ist rot. Das sieht komisch aus. Also dieses Rot, das ich glaube Tims Kulturbeutel, Ist rot? der war nass. Und irgendwie hat das von meinem Pulli oder von meinem Schlafsack abgefärbt. Aber das ist nur eine Theorie, eine vage Theorie. Was hast du jetzt zwischen den Beinen für ein Das ist richtig. Was willst du? Das ist der Maestro-Stab. Was hast du eigentlich zwischen den Beinen? Das ist auch eine Soll ich gute jetzt Anmache, auspacken, Tim. oder was? Ja, Tim, das ist eine gute Anmache. Siehst an. Ja, was hast du da eigentlich zwischen deinen Beinen? Was machst du da eigentlich?